Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch. Hallo und herzlich willkommen bei Was, Hä, Wie, Schweizerdeutsch. Oder besser gesagt, hallo und herzlich willkommen bei Was, Hä, Wie, Schweizerdeutsch. In diesem Podcast lernst du einfaches Schweizerdeutsch, genau genommen den Zürcher Dialekt, zu verstehen und zu sprechen. In jeder Folge wird ein bestimmtes Thema durchgenommen, mit typischen Wörtern, Ausdrücken und Beispielen aus dem Alltag. Danach gibt es je noch 1 bis 3 Sätze zum Üben, damit du das Gelernte gleich anwenden und Schweizerdeutsch Schritt für Schritt besser verstehen kannst. Viel Spaß!